Mit seinem Ginkgo auch im Garten an der Ilm. Dieses Baum ist blatt, der von Osten meinem Garten anvertraut, gibt geheimen Sinn zu kosten, wie es den Wissenden erbaut. Ist es ein gemeinsames Wesen, was sich in sich selbst getrennt? Sind es zwei, die sich erlesen, dass man sie als eines kennt? Und diese Frage zu erwidern, fand ich wohl den rechten Sinn. Fühlst du nicht an meinen Liedern, dass ich eins und doppelt bin? Das ist es.